Seit Tagen schon herrscht Ausnahmezustand in Weiler im Allgäu. Entenalarm der besonderen Art bei Steffi und den Hausbachflitzern. Super. Aufpassen genau, dass keine verloren geht. Gut. Dann mischen wir noch ein bisschen durch. So, super. Exakt abgezählt und durchnummeriert. Das sind jetzt 3000 gelbe Quietscheenten. Die demnächst hier ins berühmt-berüchtigte Entenrennen gehen. Die letzten Jahre kann ich nur ausgehen, da waren schon wirklich immer sehr viele da. Um die 2.500 bis 3.000 Leute haben das Fest besucht. Und es ist dann einfach ein wunderbarer Anblick am Hausbach entlang, wenn so viele Leute stehen und mit die Enten anfeuern und uns anfeuern. Also wird sicher ein richtig tolles Erlebnis wieder werden. Na, hoffentlich. Die größten Probleme waren dieses Mal eigentlich nur der Wasserstand. Da haben wir jetzt echt lang uns Gedanken gemacht, wie wir es machen. Gott sei Dank kam letzte Woche noch Regen, der hat richtig gut getan. Und wir haben unsere Jungs, die da jetzt noch eine tolle Verbauung gemacht haben. Mit dem Ziel, Wasser aufzustauen und den Enten eine Rennspur zu bahnen. Genauer gesagt, Sandseilgreifeiger und eine Strecke vorgeben mit den Schläuchen. Ja. Habt ihr jetzt schon einen Ententestlauf gemacht oder woher wisst ihr, ob das klappt oder nicht? Nein, das haben wir so nicht gemacht. Wir hoffen einfach, dass es klappt. Sah so aus, als ob es scheitern würde. Na, nie. Scheitern gibt's nicht. Sondern? Ja, machen, probieren. Scheitern gibt's nicht, aufgeben. Gibt immer eine Lösung. für die Männer vom Verein der Hausbachflitzer. Und ein nächstes Problem, auch ein Entenrennen braucht eindeutige Sieger. Zieleinlauf wird halt hier verengt mit Brettern. Das Ziel ist, dass wir möglichst viel Wasser anstauen können und dementsprechend die Enten mit Schwung dann eine nach der anderen sauber hier durchrutscht. Oben auf dem Kirchplatz laufen mittlerweile auch die Weilemer Hausbach-Festvorbereitungen auf Hochtouren. Die hiesigen Musik- und Sportvereine sind allesamt begeistert mit dabei. Ganz prominent auf der Kirchentreppe werden die Vereins- und Firmenenten sorgsam drapiert. Beim Rennen aber leider zwecks Niedrigwasserstand durch normale Stellvertreter Quietscheenten ersetzt. Eröffnet wird das Fest Schlag 12 vom Bürgermeister. Tatkräftig unterstützt vom Chef der Brauerei Hüst selbst. Und dann kann's losgehen mit dem Feiern. Während sich die Besucher schon mal stärken und vergnügen, lässt das Entenrennen selbst noch ein wenig auf sich warten. Die Einnahmen dienen seit mittlerweile 10 Jahren schon einem höheren Zweck: der Weilemer Hausbachklamm und ihrer Instandhaltung. Die 3 Kilometer lange Schlucht mit ihren wildromantischen Felsformationen, die direkt am Ortsrand losgeht, ist Lieblingsort von Tanja, David und Anja, Vereinsgründer und Hausbachflitzer der ersten Stunde, die das Entenrennen seinerzeit ins Leben gerufen haben, um all das zu erhalten. Dadurch, dass wir ja alle immer sehr gerne in der Hausbachklamm uns aufhalten, laufen wir immer wieder durch. Und wenn einem was auffällt, dann sagt man, das müsste man wieder mal richten. Dann gibt man das dem Verein auch wieder bekannt. Und dann verwendet man dafür dann praktisch auch wieder die Gelder. Ab hier eigentlich ist es sehr schwer hinzukommen, weil man von außen sehr steil runter in die Klamm muss und die Wege halt wegrutschen, oder? Das sind dann Rutschungen, die Wege sind dann nicht mehr begehbar und dann kommt der Bauhof und muss sie dann dort präparieren, dass der Weg wieder aufgemacht werden kann. Also das ist schon sehr arbeitsintensiv, zeitintensiv und natürlich auch kostenintensiv. Unten in Weiler wird es langsam aufregend. Die wertvolle Fracht wird sorgsam in Stellung gebracht. Und Steffi lässt sich vorsichtshalber lieber noch mal erklären, wie das gehen könnte mit dem Schaufelbagger. Wär doch gelacht. Hast du das schon mal gemacht und zum Ding gefahren? Nee, tatsächlich noch gar nie. Aber das kriege ich hin. Einfach nur die Schaufel kippen. Die Spannung wächst. Und die Besucher treibt es Richtung Hausbachufer, um sich die besten Plätze zu erkämpfen. Was erwartet ihr euch? Dass meine Ente mit der Nummer 2222 gewinnt. Los geht's! Alles ist vorbereitet, alles im Griff. 3, 2, 1, Und?
Yeah, Steffi hat's geschafft. Und die Enten machen sich auf den Weg. An die 2000 Schau- und Feierlustige aus dem Landkreis Lindau haben sich auch heuer wieder zu dem Spektakel eingefunden und fiebern mit ihrer Ente mit. Welche auch immer das ist. Tapfer kämpfen sich die kleinen gelben Quietscheentchen durch den erfolgreich präparierten Hausbach. Und Ente 2406 setzt sich vom Hauptfeld ab. Dann Zieleinlauf. So, Blau, Nummer 1. Kurz geschafft, das ist 2406. Wer auch immer das ist, herzlichen Glückwunsch, das war der Hauptpreis. Die Ermittlung des Siegers wird noch einige Tage dauern. Aber die Gewinner stehen jetzt schon fest. Das Team der Hausbach-Flitzer, die alles gegeben haben und ihre heißgeliebte Hausbach-Klamm.